Lesen Sie jetzt Aufgabe 1. Hallo Tim, und? Was hast du am Wochenende gemacht? Ach, eigentlich wollte ich zum Fernsteinsee fahren und dort tauchen gehen. Aber das hat nicht geklappt. Mein Auto ist kaputt gegangen. Oh nein! Dann wollte ich eine Radtour machen. Aber alleine macht das auch keinen Spaß. <laughs> Und was hast du dann gemacht? Dann hat mich Gabi angerufen. Du weißt doch, sie hat ein Pferd. Sie hat mich gefragt, ob ich Lust habe, mal zu reiten. Und das haben wir dann gemacht. Das war mal ganz was anderes. Hat Spaß gemacht. Und du? Was hast du gemacht? Hallo Tim, und? Was hast du am Wochenende gemacht? Ach, eigentlich wollte ich zum Fernsteinsee fahren und dort tauchen gehen. Aber das hat nicht geklappt. Mein Auto ist kaputt gegangen. Oh nein! Dann wollte ich eine Radtour machen. Aber alleine macht das auch keinen Spaß. <laughs> und was hast du dann gemacht? Dann hat mich Gabi angerufen. Du weißt doch, sie hat ein Pferd. Sie hat mich gefragt, ob ich Lust habe, mal zu reiten. Und das haben wir dann gemacht. Das war mal ganz was anderes. Hat Spaß gemacht. Und du? Was hast du gemacht? Lesen Sie jetzt Aufgabe 2. Ines, hast du schon für die Prüfung gelernt? Ja, aber noch nicht genug. Sag mal, wann kannst du eigentlich am besten lernen? Also eigentlich kann ich am Morgen am besten lernen. Aha, was meinst du denn mit eigentlich? Naja, meistens fange ich viel zu spät mit dem Lernen an. Und dann sitze ich doch oft noch am Abend und bis spät in der Nacht da und lerne. Verstehe, dir geht es also auch nicht besser. Hm. Ines, hast du schon für die Prüfung gelernt? Ja, aber noch nicht genug. Sag mal, wann kannst du eigentlich am besten lernen? Also, eigentlich kann ich am Morgen am besten lernen. Aha, was meinst du denn mit eigentlich? Naja, meistens fange ich viel zu spät mit dem Lernen an. Und dann sitze ich doch oft noch am Abend und bis spät in der Nacht da und lerne. Verstehe. Dir geht es also auch nicht besser. Hm. Lesen Sie jetzt Aufgabe 3. Guten Tag, Frau Miller. Guten Tag. Und wie geht es Ihnen? Nun ja, wie soll es mir schon gehen? Ich habe schlecht geschlafen. Oh, haben Sie schlecht geträumt? Nein. Und der Hund von Hubers war diese Nacht auch ruhig. Aber bei Ihnen waren Freunde. Das war sehr laut. Oh, das tut mir leid. Entschuldigen Sie bitte, wenn wir laut waren. Meine Freundin hatte Geburtstag. Na gut. Ich war ja auch mal jung. <laughs> Guten Tag, Frau Miller. Guten Tag. Und wie geht es Ihnen? Nun ja, wie soll es mir schon gehen? Ich habe schlecht geschlafen. Oh, haben Sie schlecht geträumt? Nein. Und der Hund von Hubers war diese Nacht auch ruhig. Aber bei Ihnen waren Freunde. Das war sehr laut. Oh, das tut mir leid. Entschuldigen Sie bitte, wenn wir laut waren. Meine Freundin hatte Geburtstag. Na gut. Ich war ja auch mal jung. <laughs> Lesen Sie jetzt Aufgabe 4. Hallo Peter, hier ist Benjamin. Hallo Benjamin, na, wie geht es dir? Alles klar in meiner Wohnung? Ich bin ja so froh, dass wir diesen Wohnungstausch machen. <laughs> ja, ich auch. Alles super hier, danke dir. Es ist wirklich toll hier in Bamberg. Und wie gefällt's dir in Köln? Auch super. Sag mal, hast du den Mülleimer für Plastikmüll gefunden? Der ist ja ein bisschen versteckt am Eingang. Ja, alles klar, habe ich gefunden. Aber sag mal, wo ist denn der Kellerschlüssel? Ach, der ist in dem kleinen Schrank im Flur. Der hängt da ganz rechts mit einem blauen Band dran. Ah, ich hab ihn. Alles klar, danke dir. Gerne. Also, tschüss, mach's gut. Tschüss. Hallo Peter, hier ist Benjamin. Hallo Benjamin, na, wie geht es dir? Alles klar in meiner Wohnung? Ich bin ja so froh, dass wir diesen Wohnungstausch machen. <laughs> ja, ich auch. Alles super hier, danke dir. Es ist wirklich toll hier in Bamberg. Und wie gefällt's dir in Köln? Auch super. Sag mal, hast du den Mülleimer für Plastikmüll gefunden? Der ist ja ein bisschen versteckt am Eingang. Ja, alles klar, habe ich gefunden. Aber sag mal, wo ist denn der Kellerschlüssel? Ach, der ist in dem kleinen Schrank im Flur. Der hängt da ganz rechts mit einem blauen Band dran. Ah, ich hab ihn. Alles klar, danke dir. Gerne. Also, tschüss, mach's gut. Tschüss. Lesen Sie jetzt Aufgabe 5. Guten Tag, Herr Meier. Hier spricht Arnsdorf von der Information für Berufsfragen. Ach, guten Tag, Frau Arnsdorf. Ich rufe wegen Ihrem Termin am Donnerstag an. Ich habe gesehen, dass bei Ihren Unterlagen noch etwas fehlt, das Zeugnis von Ihrem Schulabschluss. Oh je, das habe ich wohl vergessen. Sonst haben Sie alles? Das Foto und die Bewerbung? Ist das alles da? Ja, keine Sorge, das ist alles da. Guten Tag, Herr Meier. Hier spricht Arnsdorf von der Information für Berufsfragen. Ach, guten Tag, Frau Arnsdorf. Ich rufe wegen Ihrem Termin am Donnerstag an. Ich habe gesehen, dass bei Ihren Unterlagen noch etwas fehlt, das Zeugnis von Ihrem Schulabschluss. Oh je, das habe ich wohl vergessen. Sonst haben Sie alles? Das Foto und die Bewerbung? Ist das alles da? Ja, keine Sorge, das ist alles da. Emma, hallo? hallo, Frau Schlemmer, hier Florian Mayer. Sie verkaufen alte Möbel? Ja. Heute Morgen habe ich Ihnen geschrieben, dass ich das Sofa kaufen möchte. Ja, ich erinnere mich. Tut mir leid, aber es ist zu groß. Das kann ich nicht mit meinem Auto abholen. Aber der Wohnzimmertisch interessiert mich. Können Sie haben. Und die vier Stühle, nehmen Sie die auch? Da habe ich eigene. Okay. Schlemmer, hallo. Hallo, Frau Schlemmer, hier Florian Meyer. Sie verkaufen alte Möbel. Ja. Heute Morgen habe ich Ihnen geschrieben, dass ich das Sofa kaufen möchte. Ja, ich erinnere mich. Tut mir leid, aber es ist zu groß. Das kann ich nicht mit meinem Auto abholen. Aber der Wohnzimmertisch interessiert mich. Können Sie haben. Und die vier Stühle nehmen Sie die auch? Da habe ich eigene. Okay. Teil 2. Kreuzen Sie die richtige Lösung an. Sie hören jeden Text einmal. Nummer 7. Meine Damen und Herren. Wir haben heute frische Gemüse und Obst. Kartoffel fuhr 1,90 Euro, Zwiebel fuhr 1,50 Euro, und wir haben nicht viel Tomaten. Besuchen Sie uns sofort. Nummer 8 Liebe Besucherinnen und Besucher, bitte beachten Sie unser Öffnungszeit. Wir sind wochentags bis 21 Uhr geöffnet, aber am Wochenende können Sie bei uns bis 23 Uhr besuchen. Wir haben auch an Nationalfeiertagen geöffnet. Nummer 9 Liebe Kundinnen und Kunden, besuchen Sie unsere Kindeskleidung-Abteilung im dritten Stock. Hemd und Hose aus Dubai. Und noch ein Hinweis, im zweiten Stock finden Sie Herrenmode. Spar dein Geld mit einem Sonderangebote für Damenmode im ersten Stock. Nummer 10 Liebe Fahrgäste, in Kürze wird das Flugzeug aus Indien am Flughafen ankommen. Der Flug Lufthansa LH707 nach Manschen fliegt heute halbe Stunde später, und die Flug Lufthansa LH777 nach Berlin wird wegen schlechten Wetters storniert, cancelt. Wir bitten um Ihr Verständnis. Teil 3. Kreuzen Sie an. A. B. Oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Andrew, möchtest du ein Spiel spielen? Okay, was für ein Spiel? Wir können Fußball oder Cricket spielen. Nein, es ist heiß heute. Ich möchte es aber im Moment nicht spielen. Lass uns Karten spielen, weißt du, wie man spielt. Ja, das ist ein Fachspiel. Andrew, möchtest du ein Spiel spielen? Okay, was für ein Spiel? Wir können Fußball oder Cricket spielen. Nein, es ist heiß heute. Ich möchte es aber im Moment nicht spielen. Lass uns Karten spielen, weißt du, wie man spielt. Ja, das ist ein Fachspiel. Nummer 12. Hallo, Dominos. Ich möchte ein Pizza bestellen. Ein Pizza und? Möchten Sie Orangensaft und Pasta bestellen? Nein, danke. Aber ich möchte etwas Sus essen. Hast du Kuchen? Ja. Ein Pizza und ein Kuchen. Hallo, Dominos. Ich möchte ein Pizza bestellen. Ein Pizza und? Möchten Sie Orangensaft und Pasta bestellen? Nein, danke. Aber ich möchte etwas Sus essen. Hast du Kuchen? Ja. Ein Pizza und ein Kuchen. Nummer 13. Hallo, Lena. Wie geht's? Hallo, Tom. Ich bin müde. Diese Woche war so beschäftigt für mich. Gestern war die Ehe meines Freundes. Heute habe ich ein wichtiger Termin. Aber morgen gehe ich im Großhotel für die Party. Was hast du zum Geburtstag gekauft? Was ist das Geschenk? Ich denke, eine Armbanduhr ist besser. Hallo, Lena. Wie geht's? Hallo, Tom. Ich bin müde. Diese Woche war so beschäftigt für mich. Gestern war die Ehe meines Freundes. Heute habe ich ein wichtiger Termin. Aber morgen gehe ich im Großhotel für die Party. Was hast du zum Geburtstag gekauft? Was ist das Geschenk? Ich denke, eine Armbanduhr ist besser. Nummer 14. Letztes Jahr besucht ihr Olympiad. Wie war's es? Olympiad von 20.19 war gut. Ich habe viel Spaß. Aber dieses Jahr ich warte auf Cricket-Weltmeisterschaft. Mein Lieblingsspiel. Und nächstes Jahr für Fußball-Weltmeisterschaft. Tolles Spiel. Letztes Jahr besucht ihr Olympiad. Wie war's es? Olympiad von 20.19 war gut. Ich habe viel Spaß. Aber dieses Jahr ich warte auf Cricket Weltmeisterschaft. Mein Lieblingsspiel. Und nächstes Jahr für Fußball Weltmeisterschaft. Tolles Spiel. Nummer 15. Heithom, was ist ihr lieblingsfest mein lieblingsfest ist mein geburtstag ich erhole so viele wünsche und geschenk was ist mit dir warte mein lieblingsfestival ist weihnachten weil ich so viele urlaub bekomme Tom, was ist ihr lieblingsfest mein lieblingsfest ist mein geburtstag ich erhole so viele wünsche und geschenk was ist mit dir? Warte. Mein Lieblingsfestival ist Weihnachten, weil ich so viele Urlaub bekomme.